Das sind meine Top 5 krassesten Erlebnisse von Los Angeles gewesen, die ich wegen Red Bull hat erleben. Wir starten mit der Top 5 und zwar sind mir immer mal wieder echt prominente Leute über den Weg gelaufen. Unter anderem Charli D'Amelio, was für mich echt crazy war. Ich hatte sogar die Eier gehabt, um sie nach einem Bild zu fragen, und ich muss sagen, es ist echt hure cute gewesen. Auf dem vierten Platz ist die Houseparty in einer fetten Villa. Es hat gratis Drinks gegeben, Dance- und Sing-Performances und ich weiss nicht, wenn ich das letzte Mal so eine kranke Aussicht gesehen habe. Oh my God. Wir kommen zu der Top 3 und das ist echt eine der geilsten Experiences gewesen, die ich seit langem gemacht habe. Und zwar eine Dance Class im Playground LA. Das ist eines der bekanntesten Tanzstudios, die man auch oft auf TikTok sieht. Und wenn wir absolut Anfänger im Tanzen sind und alle anderen wirklich kranke Tänzer waren, hat es echt so Spass gemacht und mich sogar dazu gebracht, dass ich irgendwie Lust habe, zum jetzt auch wirklich anfangen damit. Auf dem Platz 2 haben wir die Royal Night, wo ich es zum einen auf der fucking Red Carpet geschafft habe. Zuerst hat so eine meinen Namen auf das Schild geschrieben, damit die Fotografen wissen, wer ich bin. Und dann habe ich auf so zwei Markierungen müssen stehen. Etwa sechs Fotografen haben Bilder von mir gemacht. Und zum anderen hat einfach der Cole Walliser mit dem Glambot so ein bekanntes Slow-Mo-Video, das man zum Beispiel von der Ariana Grande kennt, einfach von mir gemacht. What the fuck? Wir kommen zu meinem krassesten Erlebnis von LA, das definitiv den ersten Platz verdient hat. Und zwar haben wir das grosse Weltfinale vom Red Bull Dance Your Style können auf der Bühne schauen. Zudem hat der Lil Joel einen Auftritt gehabt und mein Favorite Jaira Joy hat einfach gewonnen. Und das wäre das alles nicht schon genug krass gewesen, ist auch noch bekannt gegeben worden, dass das nächste Red Bull Dance Your Style einfach in der Schweiz, in Zürich wird sein. Hey, ihr checkt nicht, wie hyped ich jetzt schon bin auf das. Oh mein Gott, also wenn ihr auch kommen, dann ja, Tickets sind jetzt schon online.